Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Grüezi miteinander aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt zu 100 Sekunden. Kurznachrichten aus der Region im Überblick. In der Abwasserreinigungsanlage Aare Zarbig wird das Wasser aus sieben Gemeinden und drei Kantonen gereinigt. Am 15. September befinden jetzt die Abgeordneten über einen Kredit für die Erweiterung von der biologischen Reinigungsstufe. Kostenpunkt: knapp 20 Millionen Franken. Für Erich Schneider, der seit 30 Jahren Betriebsleiter vom Abwasserverband Arbig ist, wird das gleichzeitig das letzte Bauprojekt als langjähriger Geschäftsführer in leitender Funktion sein. Der Jazzclub Zofingen unterstützt die Restauration vom Flügel im Kulturhaus West mit 3000 Franken. Im Februar hat der Vorstand die Idee an der Generalversammlung vorgestellt und die Mitglieder vom Jazzclub haben diesen Vorschlag nicht nur gut geheissen, sondern den Betrag auf 3000 Franken erhöht. Bei der kürzlichen Scheckübergabe hat sich der Matthias Kipfer vom Kulturhaus West sehr gefreut über die Unterstützung und gesagt, es sei eine Riesenüberraschung gewesen und fühle sich fast an wie Weihnachten. Neue Regeln für Sportanlässe. Wie der Bundesrat heute informiert hat, gibt es bei Sportveranstaltungen wie Hockey oder Fußball kein Alkoholverbot, sondern nur Einschränkungen. Stadien dürfen jetzt doch zu zwei Drittel gefüllt werden. Weiterhin gilt aber eine Maske- und Sitzplatzpflicht. Sportclubs wie der FC Aarau oder die Real Olten müssen eine Risikoanalyse und ein entsprechendes Schutzkonzept vorlegen. Über die Bewilligung entscheiden die zuständigen Kantone abhängig von ihren Contact-Tracing-Kapazitäten und der epidemiologischen Lage. Das Restaurant Schlössli Strengelbach, ehemals Castello, überkommt einen neuen Wirt. Der Gemeinderat hat Max Ackermann und Aziri Gani die Wirtebewilligung für das Restaurant Schlössli ab 1. September 2020 erteilt. Weitere Themen aus der Region gibt es in der gedruckten Ausgabe vom ZT und natürlich auf zofigertagblatt.ch. Adi miteinander. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.